Wir sind Sarah und Alex und seit fast 2 Monaten sind wir jetzt schon mit unserem Auto in Schweden unterwegs. Die letzten 2 Wochen haben wir in Luleå verbracht und bevor wir weiter Richtung Süden fahren, wird es jetzt Zeit für unser letztes Abenteuer in Lappland. Es ist die größte Stromschnelle Skandinaviens. Und wir sind jetzt mal auf der Suche nach ein bisschen Holz. Prinzesschen hat sich ihre Handschuhe dreckig gemacht. Yeah, it's a hot day. I'm hanging in the sunshine. You should hit me with the splash gun so I cool down. Won't you come on over? We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we're dancing to blink. I could go for some Queen. Erste Amtshandlung heute, Grillfleisch kaufen. Das brauchen wir nämlich heute für unser Adventure, auf das wir heute gehen. Zweite Amtshandlung, ein Päckchen auf die Post bringen. Mein Neffe hat nämlich nächste Woche Geburtstag, der wird 6. And holy moly, let me tell you, die Post ist sehr teuer in Schweden. Sehr, sehr teuer. Also dieses kleine Mini-Paket hat uns jetzt über 20 € gekostet. Also ich sag's dir gleich, Samuel, zum nächsten Geburtstag, falls wir noch in Schweden sind, gibt's nichts. It's all good. Okay. Perfect. Thank you very much. Wir sind jetzt übrigens die 3. Woche hier. Ursprünglich hatten wir für Luleå nur 3 Tage eingeplant. Ich glaube, das hängt aber damit zusammen, dass die Gegend hier einfach wunderschön ist. Und das ist der Vorteil in unserer Art des Reisens. Also wir haben kein Zeitfenster, keinen Zeitpunkt, an dem wir wieder zurück müssen. Wir sind frei wie die Vögel. Und dann können wir halt auch spontan reagieren, wenn es uns wo besonders gefällt, auch einfach mal länger bleiben. Aus 3 Tage 3 Wochen machen. Ja. Kurze Pinkelpause und ich als alter Wildpinkler, als Erfahrener, zeige euch jetzt, wie man das macht, ohne entdeckt zu werden. Hier hinten hat jemand gehalten, das könnt ihr euch schon mal merken als ersten Tipp, wenn ein Auto hinter euch hält, nicht pinkeln. Schritt 1, Vordertür auf. Schritt 2, Hintertür auf und dazwischen ist jetzt quasi die Toilette. Den Rest überlasse ich eurer Vorstellungskraft. Übrigens auch noch ein guter Tipp zum Freibieseln ist, dass ihr auf jeden Fall eure eigenen Klopapierrollen dabei haben solltet. Genau, als hätten wir die dabei, weil wir die ganze Zeit in den Wald schiffen. Also so ist es ja jetzt auch nicht, oder? Ja, ich nicht. Wir sind jetzt angekommen am Storforsen. Alex hat die Aussprache noch besser drauf als ich. Storforsen. Es ist die größte Stromschnelle Skandinaviens und dementsprechend viel los ist hier normalerweise. Aber heute sind wir fast die Einzigen. Und 3 Schweizer, die hier vorne noch rumlaufen. Das ist genau das, was ich brauche zur Wanderung. Da hinten parken, 50 Meter gehen und dann da vorne ist dein Highlight, auf das du abgewartet hast. Ja, nice. Wow! Das sind wir. Wenn die Schneeschmelze ist hierher, weil dann natürlich die Wassermassen noch mal viel gewaltiger sind. Da ballern hier 850 Kubikmeter pro Sekunde runter. Jetzt ist es viel weniger, aber dafür seid ihr hier im Winter ganz alleine und es ist eine richtig schöne Eislandschaft.
Könnt ihr mich überhaupt hören? Ich kann dich gerade so hören. Okay. Als ich Nachforschungen anstellen habe lassen, ja, kam dabei heraus, dass sich hier sehr viele Lagerfeuerplätze befinden und wir sind jetzt mal auf der Suche nach ein bisschen Holz. So sieht es hinter der Kamera aus. Hilf mir doch mal, lieber. Oh. Pokerfelsen, nichts passiert. Findet ihr übrigens auch, dass ich aussehe, als würde ich auf den Mount Everest steigen? Ich finde, ich könnte so durchgehen. So, dann ist deine Zeit jetzt vorbei. Als ich Nachforschungen anstellen habe lassen, kam dabei heraus, dass es hier sehr viele Lagerfeuerstellen gibt und dass es hier kostenloses Feuerholz gibt und wir sind auf der Suche danach, damit wir uns ein schönes Feuerchen machen können. Wir sind ja hier heute nicht einfach nur hergekommen zum Spaß. Nein, das hier ist auch ein Survival-Training. Und heute zeigt der Sarah mal, wie das funktioniert mit dem Survival. Normalerweise macht der Alex Feuer. Ja, also womit starten wir? Feuerholz, würde ich sagen, in einer Tipi-Form aufschlichten. Meine Handschuhe sind aber nicht geeignet dafür. Ach Mensch, nee. Schon mal nicht schlecht, ne? Warum fängst du mit den dicken Loks an? Wie? Ja, brennen die gleich. Du kannst nicht sagen, wir machen Survival Camp und dann kriege ich hier keinerlei Erklärung. Okay, ich würde jetzt mal mit den dünnen, mit dem dünnen Holz anfangen und Hier. das stapeln. Okay? In Tipi-Form. Ja, das hält nicht. Weil das ist jetzt zu dünn. Nee. Ich glaube, ich übernehme ab hier. Prinzesschen hat sich ihre Handschuhe dreckig gemacht. Ich weiß schon, so richtig Survivalist ist das nicht, wenn man hier einen Grillanzünder benutzt, aber naja, wir haben es halt dabei, ne? Feuer! Das ist die Frau hier wieder beeindruckt, ne? Aha, hier. Kontrastland Schweden, du kannst hier mitten in der Einöde am Lagerfeuer stehen und hast Free Wi-Fi. Hallo, Hallo. Hallo! seid ihr draußen? Na klar. Das Holz ist runtergebrannt, wir haben jetzt schon richtig schöne Kohle. Und was gibt es zu essen? Wir haben im Angebot Würstel, Chili von gestern und Pommes wollte ich sagen. Pommes wäre geil. Ja! Aber Toast. Geil! Wir haben Hunger, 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 haben Hunger, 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 haben Hunger, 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 haben Durst. Wenn wir nichts kriegen, essen wir, ja, und so weiter. Dankeschön. Guten, Freunde. Guten. Das ist schon sehr geil, wie das hier ist in Schweden mit diesen Outdoor-Sachen, die man hier machen kann. Bei uns ist es ja wirklich so, dass du nirgends ein Lagerfeuer machen kannst, ohne dass 10 Minuten später die Polizei kommt und sagt, ja, Sie wissen schon, dass das hier verboten ist, wegen Brandgefahr. Und uns gefällt es richtig, richtig gut.
ist aus, die Würste sind gegessen, es wird langsam auch schon dunkel und wir machen uns auf den Weg zurück zum Auto. Und damit war das heute auch schon unser allerletzter Tag in Lappland. Vielleicht nicht für immer, aber für jetzt. Wir waren insgesamt ganze 6 Wochen hier oben. Wir haben so viele Abenteuer erlebt. Von Husky-Schlitten Über Nordlichter und Fatbikes. Also ich weiß gar nicht, was mir am besten gefallen hat. Es war einfach nur der Hammer. Wenn ihr unsere Lappland-Abenteuer nochmal nachverfolgen wollt, dann könnt ihr das in unserer Schweden-Playlist machen. Da sind alle Videos drin. Und ja, morgen geht die Schwedenreise weiter. Und wenn es euch gefallen hat und ihr darauf Bock habt, dann lasst dem Video unbedingt einen Like da. Und dann sehen wir uns nächste Woche in alter Frische. Bis dahin. Peace out, Tschö, Freunde. Au! Ich dachte, so ein Wolfsgeheul wäre jetzt passend. Ciao. Danke.